Schwarmchecker ist jetzt ein kurzes Soundcheck-Video, original. Und dann gucken wir mal, was er dann später mit dem Umbau so an Sound bringt. Aber läuft schon mit dem Ladeluftkühler, läuft er schon deutlich besser. Merke ich, warm ist er auch.
heißt's, wir können die ersten 2 Gänge durchschalten und können auf dem Gas bleiben. Ja? Jetzt probieren wir das mal, zum Beispiel beim zweiten. Also wirklich im Gas, man muss ja den Kopf ein bisschen umstellen. Das Ganze mit dem linken Fuß wirklich beim Schalten auf dem Gas zu bleiben und Kupplung zu drücken. Das ist gar nicht so einfach. Habt ihr das gehört? Das ist mega, wie der das macht. Geil. Ja, ist cool. Also Ford sagt erste 2 Gänge, aber man kann wohl alle Gänge so fahren. Ist cool. Erster Gang, zweiter Gang. Ob das funktioniert? Geil. Also geht? Schauen wir mal. Danke fürs Schwabenchecker schauen. Ja, und wenn ihr weiterhin Bock auf uns habt, abonniert uns doch einfach oder lasst einfach einen Daumen hoch da. Und wenn ihr uns weiterhin folgen möchtet, könnt ihr das über Facebook, YouTube und Instagram tun. Da bekommt ihr immer Neuigkeiten, Bilder, Videos, was wir so treiben. Vielen Dank dafür. Jetzt habt ihr hier noch 3 Videos, wo ihr euch einklicken könnt. Schaut es euch an, habt viel Spaß. Wir sagen danke fürs Schauen und bis bald. Eure Schwabenchecker. Ciao.